Jawohl, wir orakeln Japan gegen Kolumbien. Das letzte Gruppenspiel in Gruppe C. Okay, ab geht's. Allerdings muss ich sagen, die Japaner werden wahrscheinlich die Vorrunde nicht überleben. Die sind nicht die Besten. Es ist zwar nicht die schwerste Gruppe, aber sie haben auch nicht die besten Spieler. Okazaki auf Uchida, den erwischt er nicht. Amero, Sanchez, Ramirez, Rodriguez. Ich weiß gar nicht, in was für Sportart sind die Japaner am besten? In Sumo-Ringen. Schon, oder? Traditionssport. Vorsicht. Und die Torchance für Kolumbien. Weg damit. Jawohl, Okazaki. Yepes auf Rodriguez. Ramirez. Sanchez. Amero wieder. Wieder Amero. Der war weit draußen, gell? Zählt nicht, oder was? Schön. Diese Sau. Ich hab gemeint, dass der draußen war. Zuniga. Und Endo macht es. Jawohl, Konter. Honda. Und dieser Honda, gell, das ist der japanische David Beckham. Also so in der Richtung. Sanchez. Zuniga. Zapata. Cuadrado. Ramirez. Auf González. Na, Rodriguez war das. Jackson Martinez. Nächste Torchance. Es gibt die erste Ecke des Spiels, gell, für Kolumbien. Und der kleine Japaner erwischt en. Darf das wahr sein? Auf geht's. Wer ist denn vorne? Lauf einmal. Er startet. Kakitani. Kein Abseits. Jawohl, schön. Scheiße. Zum Abschluss bin ich nimmer gekommen. Honda. Kiyotake, der Nürnberger. Endo. Und Kagawa, natürlich. Ehemalige Dortmunder. Mit der ersten Torchance. Allerdings muss man sagen, dieser Kagawa ist in Manchester nimmer so gut. Erste Ecke für Japan durch Endo. Auf geht's, Bua. Und? Scheiße, geblockt. Wer jetzt? Haut's drauf, Buam. Und Honda, jawohl. Und Honda schlenzt das Ding rein. Das ist die Führung. Was ein Chaos im Strafraum. Schau dir das an. Da hab ich ihn schon erwischt, aber geblockt worden. Dann gleich nochmal. Und den hat er geschossen. Den nächsten noch geschossen. Und dann irgendwie kommt Honda an die. Ja, wie gesagt, das ist nicht die stärkste Gruppe, gell? Im Grunde kann in der Gruppe, also Gruppe C, kann jeder weiterkommen. Ramirez. Zuniga. Jackson Martinez. Passt schon. Zuniga. Ramirez auf Cuadrado. Wieder Martinez. Und, oh. Das ist der Ausgleich. Dominik, aufpass. Es war Gutierrez. Na, Rodriguez. Ja gut, die Südamerikaner gleichen aus. Gut, und somit ist das Spiel wieder offen, gell? 1:1. Nagatomo. Kagawa. War nix. Zapata. Cuadrado. Komm schon. Endo. Kiyotake, Kagawa und Kakitani. Womit startet Mendes? Nagatomo. Ja, erwischt en, jawohl. Und Honda. Nächste Torchance. Uchida. Spielt der net bei Schalke? Kann des sei? Honda. Auf der Linie, schee. Ein Foul. Der zählt des net. War eindeutig ein Foul. Vom Torwart. Und Honda geblockt worden. Sie kämpfen, gell, die Japaner. Wie ein Samurai. Jackson Martinez. Immer noch Martinez. Holt's en auf. Glück gehabt. Alter. War die Riesenchance zum 2:1 für die Kolumbianer. Rodriguez. Uchida klärt. Sanchez. Er will's probieren. Allerdings ohne Erfolg. 40 Minuten gespielt, das heißt, es ist gleich mal Halbzeit. Und wieder mal ruckelt, gell? Diese Sau. Wieder besser. Nagatomo. Kagawa. Honda. Nagatomo. Gibt Einwurf für Japan. Ja, da. War zu langsam. Martinez. Gutierrez. Abgelaufen. Okazaki. Ja gut, es ist Halbzeit zwischen Japan und Kolumbien. Und es ist relativ ausgeglichen, gell? Chancen auf beiden Seiten. Ja gut, da passt es eh. Weiter geht's. Vielleicht können wir noch was drauflegen. Oder Kolumbien packt was drauf. Martinez. Treibt er. Holt's en auf, den Hund. Vorn is keiner, hä? Zuniga. Cuadrado. Jawohl. Nagatomo haut alles ei. Treibt en her. Schieß einmal. Cuadrado macht es. Was war denn das? Kein Problem für Kawashima. Honda. Und Nagatomo. Und schon wieder. Auf Okazaki, jawohl. Und Uchida, jawohl, der brennt durch. Kakitani, erwischt net. Kiyotake. Geh weg, der eigene Mann. Und Kagawa. Wollt's mal probieren. Oben schon wieder, Endo. Kakitani. War nix. Martinez. Schau dir den an. Du brutaler Hund. Kann ich auch. Bei mir zählt das aber. Freistoß. Aus der Entfernung schießt er wahrscheinlich nicht drauf, oder? Oder doch? war wohl ein Wunsch, ha? Dass er trifft. Okazaki. Uchida. Und wieder Okazaki. Komm, geht's her. Scheißdreck. Gibt Ecke. Die macht Honda. Und ich glaub, die Japaner sind aa net grad groß gewachsen, oder? Cuadrado. Keine Sau mehr hinten, geht's mal hinten, Buam. Kono. Kagawa. Honda, jawohl, kriegt das. Honda packt drauf, Doppelpack. Eigentlich wollt er den Ball in die Mitte hauen, aber irgendwie ist er zurückgeprallt. Und genau vor die Füße von Honda. Und er hat schon einen guten Schuss drauf, gell? Muss man zugeben. Da wollt er in Querlegen. Allerdings abgeprallt. Genau vor Füße von Honda. Und somit steht jetzt 2:1 für die Japaner. Verdient. Wie gesagt, das ist eine offene Gruppe, gell? Im Grunde kann jeder weiterkommen. Zuniga. Nakatomi kämpft. Wie ein Samurai kämpft er. Kagawa. Zu langsam. Und Honda, jawohl. Was war das, ein Foul? Ja, das war doch gar nix. Schön. Harmlos. Vier Fouls hab ich schon. Ja gut. Hilft ja nix. Honda. Kiyotake. Okazaki und Uchida. Honda, Vorsicht. Der Kounde ist geblockt worden. Ja, was möcht der, ha? Da ist gesprungen. Und Kolumne wechselt. Wart einmal, Buam. Wart net. Ich mag aa mal. Wobei, es sind alle fit, gell? Muss ich zugeben. Wie wär's denn mit einem anderen Stürmer? Wart, das nächste. Jetzt wenn ich Kakitani runner tu. Und vielleicht Osako bringen. Den Typen da. Schauen wir mal. Kakitani. Und Honda. Wieder Honda, schön. Sein Hattrick. Was für ein Tor. Geil. Hätt ich net gemeint. Die schaue ich mir nochmal an. Fast wie ein Beckham, oder? Am Fußgelenk. Das war geil. Auf jeden Fall. Ja gut, das Ergebnis ist deutlich, oder? 3:1 für die Japaner. Kiyotake. Und wieder Honda. Der kämpft wie die Sau, gell? Osako. Kagawa. Geblockt worden. Geh weg da. Chemie. Rodriguez. Kolumbien geht langsam unter. Keine Chance mehr. Ibarbo. Wo ist denn das schon? Jawohl, passt. Uchida. Wer startet? Honda. Auf Gokhan. Cuadrado. Jackson Martinez. Passt schon. Gibt Ecke, oder? Jawohl, wart mal, Burm. Das kommt jetzt. Schauen wir mal. Wen bring ich denn? Hab ich für links außen an? Kagawa is miad. Wär net fit. Wie wär's mit dem da? Akubo. Kann ja links spielen. Bring ich den. Kagawa bringt eh nix dann. Auf der Seite von Kolumbien is soeben Falcao gekommen. Allerdings spielt er in der Realität net. Verletzt ausgefallen. Zuniga auf Ibarbo. Yoshida, schau, wie groß der is. Seltenheit bei den Japanern. Kiyotake. Und das war das erste Foul von Kolumbien. Schau dir diesen Raufball da. Ja, fühlt sich so Samurai auf, ha? Und? Kann erwischen. Okazaki hinten. Scheißdreck. Wart die Chance gewinnen. Ibarbo. Ramirez. Falcao auf Ibarbo. Guarin. War ein Foul. Und das gibt's noch. Gelb. Das war Nagatomo, der Flügelspieler. Und nochmal die Chance für Kolumbien. Drin is er, steht das. Wer war das? Sanchez mit einem geilen Freistoß. Hätt von mir sein können. Genau unter die Latten. Ja gut. Das können die Japaner verkraften. Geht schon. Yoshida. Und er lässt immer noch nachspielen, gell? Nachspielzeit ist vorbei. Endo. Er kämpft. Okay, der Schiedsrichter pfeift ab und Japan gewinnt verdient mit 3:2 gegen Kolumbien.